Neue quietschende Hundezahnbürste. Dies ist ein multifunktionales Hundemolaren-Spielzeug mit Saugnapf. Dieses Spielzeug kann auf jeder Oberfläche befestigt werden. Für Haustiere ist es sehr praktisch, 2 Vorderpfoten zu verwenden, um dieses Produkt zu kontrollieren. Das Spielzeug kann nicht nur die Zähne des Hundes knirschen, sondern auch ein Geräusch machen, wenn der Hund das Spielzeug beißt. Das Spielzeug macht ein Geräusch, um die Aufmerksamkeit des Hundes auf sich zu ziehen. Steigern Sie das Interesse des Hundes am Spielen und putzen Sie gleichzeitig die Zähne des Hundes. Das Backenzahnspielzeug ist nach den Eigenschaften der Zähne des Hundes gestaltet. Die neu gestalteten Backenzähne sind horizontal und vertikal angeordnet. Sie können die Schneidezähne, Eckzähne und Backenzähne des Hundes gründlich reinigen. Effektiv alle Arten von Reißresten, Schmutz und Zahnstein entfernen. Die Mundgesundheit des Hundes vollständig schützen. Das Produkt besteht aus gesundem, beißfestem TPR-Material, die auch bei längerem Spielen nicht deformiert wird. Sie können auch spezielle Zahnpasta oder Lockmittel in den Zahnreinigungskanal auftragen, um das Interesse des Hundes zu wecken. Das Spielzeug ist für Haustiere geeignet, die 5-100 Pfund sind, und kann drinnen und draußen verwendet werden. Unser Produkt kann Angstzustände lindern, wenn Hunde zu Hause unbegleitet sind, und verbessern auch ihren IQ, machen sie emotional stabil, damit Hundemöbel und Kleidung nicht mehr zerstören. Material: TPR. Produktgröße: 5,8-2,23,8 Zoll, 5,3 Unzen. Paket: 50 Stück pro Box, 21,65, 13,78, 19,68 Zoll, 24,25 Pfund. Wir sind eine chinesische Heimtierfabrik. Wir haben 36 Spritzgießmaschinen in verschiedenen Spezifikationen. Wir kümmern uns um Menschen und ihre Haustiere. Danke fürs Zuschauen.